Tja, weißt du was? Ich werde heute bumsen. Und das wird ne richtig gute Sache. Ich werde sagen, gefällt dir das Baby? Und dann wird sie sagen, mach es, du geiler Hengst. Sag's mir, lutsch an meinen Nippeln, als wenn du eine Kuh melden würdest. Wauw! Wauw! Ich bin zerbastet und fit, so ohne zu fragen. Wachst ins Mist wie Drogen im Garten, da krass ist so shit. Ich hasse zu segnen, ja, es ist gut, Krono zu haben. Wurde mein Name, es ist in den Charts, ich spitte zu hart. Für Chit und Arsch, deine Nippel sind hart. Wurde dein Nippel, nur bleib ein Muss, wie die Kämpfer danach. Ich kippe dem Markt, denn Deutschland braucht Veränderung. Der Shit, den ich hab, ist grün, braun, ein bisschen zu schwarz, ein bisschen zu stark. Ich kippe zu hart, ein bisschen in den Sack, zu breit. Du weißt, ich schreib die dickeren Parts. Bitte auf Krat, meine Mitte ist hart, ich roll mal mit Schatten, wie die Bitch, du Sack. Ich bin Hank, zu allem und jen bereit, egal wo. Ich komme zu deiner Party mit Nazi-Kluft und Megafon. Und bin statt auf Methanon und Äther jetzt auf Methadon. Was findet ihr alle bloß an EK.O.? Er stinkt normal wie hetero. Willst du wissen, wie cool ich bin? Ich hau dir just for fun, auch ich small wie Hooligans. Und hab nie Geld, weil ich keines hab. Was ich an Nitz verdien, gedroff für meinen eigenen Bedarf. Ich rock mit dem Block, der Doktor ist Gott, die mir doppelt so hot. Geh ne Stolte der Doktor, die Fashion Rhymes, die fettesten Lines. Die Hoffnung und Rock, du bist doch nur einschmockig. Ich rock beim Party, verdammt, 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 verdammt. Ich bin nach oben auf. Rap ist keine Modenschau, Rap ist Noten- und Drogenrausch. Ich schieß hoch hinaus. Herr Küsschen da und durch den Staus, zieht deine Bitch die Hosen aus. Und sie holt ihn raus. Ein schöner, großer Schwanz. Denn ich bin der Mac, wenn ich step die Fashion Attack, will permanent props und Mädchen im Bett. Ich rapp im Fakt, denn Deutschlandrap ist nach wie vor nur mehr es gut weg. Der Mathe klingt bad und haben wie Rap, doch klingt dabei nur mehr was Salat. Ich bin Dolbele, der Doppel, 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 der Doppel ist nicht mehr am Ärmel, der Doppel. Ich hab Potenzial, doch scheiß drauf, ich kippe zu viel, meine Lunge ist im Arsch und mein Kreislauf ist instabil.